Hallo und herzlich willkommen bei Weißbär, Ihrem Fachhandel und Reparaturdienst für Haushaltselektronik. Seit 20 Jahren sind wir für Sie in ganz Berlin tätig und reparieren alle Haushaltswaren wie Waschmaschinen, Trockner, Kühlschränke, Elektroherde, Geschirrspüler und Dunstabzugshauben. Wenn Sie eine Waschmaschine, einen Kühlschrank oder einen Wäschetrockner benötigen, besuchen Sie uns gerne in der Gleimstraße 44 hier in Berlin. Danke.